Naja, also Badewetter nicht direkt, aber es macht Spaß, man so richtig durchgepustet werden mit Sonne, Hagel, alles was so dazugehört, ist einfach super. Ja, also es ist schon ein bisschen windig hier. Man muss richtig kämpfen, damit man geradeaus gehen kann, aber Wellen sehen schön aus. Ja, super windig, man fliegt fast weg. So eine hohe Gisch sieht man hier selten. Ja, also Badewetter, also Badewetter nur Karten gehen. Ja, auch Schöne, wenn man just was, war ich so wie ich es wiederho Badewetter gab. Ja.